France Bleu Elsass. Was ihr organisieren im Ländl zusammen rund im ganzen Rindol, sogar um 0388 25 12 12. Und es fängt an, die Weihnachtsperiode, man spürt sie alles mehr. An dem Wochenende ist zum Beispiel schon einmal der erste Adventssonntag. Da ist viel los im Elsass überall, zum Beispiel in Süflum. Für davon zu reden sind wir mit dem Ludovic Haas, wie bei uns im Studio ist. Bonjour Ludovic. Bonjour Jonathan. Ludovic, ihr seid von Süflum, ihr kommt für den Weihnachtsmarkt, glaube ich. Ja, also ich komme für den Weihnachtsmarkt präsentieren von Süflum, wie dann am Ende der Woche stattfindet. Ich komme vom OMACL, das ist der Office Municipal pour l'Animation Culture et Loisirs de Suffenheim. Das ist ein Verein, wie der so gegründet worden ist, wie alle Feste jetzt übernehmen, was Marché de Noël ist, Marché de Pâques, Sainte-Lucie und Marché de la Poterie und so weiter. Aber du werden wir ein bisschen mehr erfahren in 3 Minuten über Domakle und natürlich ein bisschen später noch von dem Weihnachtsmarkt. Es sind viele Neuigkeiten dieses Jahr und die werden uns erzählen, alles was auf dem Programm ist. Für die, die noch nicht in Süflum sind in der Weihnachtsperiode, da werden wir uns alles sagen. Für die, die uns zuhören, das ist Meli auf francebleuelsass.fr. France Bleu. France Bleu Elsass. Formidable, formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh bébé. Oups, mademoiselle, je vais pas vous draguer. Promis, juré, je suis célibataire depuis hier, putain. Je peux pas faire d'enfant et bon, c'est pas, reviens, 5 minutes quoi. Je t'ai pas insulté, je suis poli, courtois et un peu fort bourré. Mais pour les mecs comme moi, j'avais autre chose à faire, hein. M'auriez vu hier, j'étais formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh, tu t'es regardé, tu te crois beau parce que tu t'es marié. Mais c'est qu'un anneau, mec, t'emballe pas. Elle va te larguer comme elles le font chaque fois. Et puis l'autre fille, tu lui en as parlé. Si tu veux, je lui dis, comme ça c'est réglé. Et au petit aussi, enfin si vous en avez. Attends 3 ans, 7 ans et là vous verrez si c'est formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Hé petite, oh pardon petit. Tu sais dans la vie, y'a ni méchant ni gentil. Si maman est chiante, c'est qu'elle a peur d'être mamie. Si papa trompe maman, c'est parce que maman vieillit. Tiens, pourquoi t'es tout rouge? Reviens gamin. Et qu'est-ce que vous avez tous à me regarder comme un singe, vous? Ah oui, vous êtes sains, vous. Bande de macaques, donnez-moi un bébé singe. Il sera formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables.
Formidable mit dem Stromae auf francebleuelsass.fr. Das sind alle Vereine, wie Genisore organisieren. Das ganze Jahr zum Beispiel sind wir hier mit dem Ludovic Haas von der OMAC, Office Municipal von Süflum, wie Fester organisiert. Ludovic, ihr sind also gegründet worden Anfangsjahr. Und was machen wir genau? Ihr sind nicht ein Verein wie alle Vereine, Fußballverein oder Sportverein, aber die kehren auch dazu, glaube ich. Ja, die kehren auch dazu. Also der OMAC ist ein Verein, wie gegründet wurde dieses Jahr, wie uns der Gemeinderat ein bisschen verlangt hat, für die Feste übernehmen, wie der Office de Tourisme vorher gemacht hat. Und da sind wir dann ein Komitee Direktoire, wie wir die Organisierung machen. Und da haben wir ein paar vom Gemeinderat dabei, von Responsables des Associations und auch Einwohner von Süflum. Und die Vereine, wie auch mit dir vermachen, glaube ich, für die Feste organisieren? Voilà, dann haben wir alle Vereine, wie mit uns mitmachen, wie noch helfen, für Aufbauen, Abbauen, für den Bar machen und so. Die sind alle dann eingeladen, für uns als helfen. Ja. Ihr seid hier für die Vereine unterstützen und verschiedene Sachen organisieren. Zum Beispiel haben wir hier den Weihnachtsmarkt, wir werden davon reden in ein paar Minuten. Aber was machen wir noch schon hier in der nächsten Zeit? Also das nächste Fest nach dem Weihnachtsmarkt ist St. Lucie am 15. Dezember. Das ist dann, wie wir alle Hafner können besichtigen. Und Animation noch im Dorf, auf dem Mont des Oliviers, wie man sagt, bei uns in Süflum, ist eine Animation mit Lächeln, Weinshow und auch ein schöner Feu, wie man machen, nicht? Das ist auch dabei. Also es ist schon etwas sehenswert, ja. In der ganzen Gemeinde kann man also spazieren gehen. In der Hofnerei ist immer etwas los. Alle Hofner machen mit. Und natürlich, wie gesagt, da kann man auch ohne spazieren. An dem Wochenende am Weihnachtsmarkt, es gibt Neuigkeiten, es gibt schöne Sachen. Es sind immer viele Leute, wie du auf Süflum kommen. Natürlich wäre, ich glaube, die Hofnerei auch offen sind, gell? Genau, die Hofnerei auch noch offen. Das werden wir nicht verrappeln. Ja. Und wir erfahren ein bisschen mehr in 3 Minuten mit unserem nächsten Rendezvous nach dem Gérard Baum. Auf France Bleu Elsass gibt's keine Grenze. Wenn du mit Musik hören, wenn du gern Rhythmus hast, würde dir der Jazz nicht stören. Wenn du's im Kober fast alle hopp, komm mit mir, komm mit mir. Selber nicht ahnen, was der Swing aus dir macht. Ich lich dich noch dran an, ich lich dich noch jetzt noch alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir, komm mit mir. Los doch ihr alte Musik voll mit ihrer Jo, Marliererei. Was nutzen uns die Opera alle? Wir bleiben nur im Rhythmus frei. Das ist der Puls vom Leben, wo in dich schlagen wird. Das kannst du da erleben. Kurz dich denn nicht im Blut alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir, komm mit mir. Der Takt wird immer schneller, oh jetzt geht's richtig los. Und die Musik, die wird heller, der Rhythmus ist grandios, alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir, komm mit mir. Spielst nicht schon in den Brenner, so heiß wie in der Hell. Meinst nicht, das müsst verknellen, der Donner wird zu Rell, alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir, komm mit mir. Hinschnitt in dich, du roll der Stimme von der Natur und von der Welt. Sag da jetzt zu dir nimmer, will nur dich, der Rhythmus fällt. Und müsst nicht länger bleiben, dann durch den Komm mit mir, mit dem Gérard Baum. Kommen alle mit, wir gehen auf Süflum für ein bisschen mehr erfahren mit dem Ludovic Haas, was du los ist an dem Wochenende in der Hall, aber auch am Marieplatz, das erfahren wir gleich bei uns. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch.
On retrouve Jonathan Val. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nolle. Nouveau marché de Noël, c'est cela? Ja, marqué auf Suflum, Suflenheim aura lieu le marché de Noël ce week-end. Wir reden davon mit dem Ludovic Haas, wie mit uns ist, vom OMAC. Bonjour Ludovic. Bonjour Jonathan. Ludovic, an dem Wochenende ist der Weihnachtsmarkt in Suflum bei der Hofner. Und da gibt es etwas Neues, da haben wir vergrößert, habe ich gehört. Ja, also dieses Jahr haben wir ein bisschen den Weihnachtsmarkt vergrößert. Und wir haben dieses Jahr 12 Chalets, wie wir auf dem Marieplätzl installieren, mit ein paar Exposants und einem Karussell. Das ist die Neuigkeit von dieses Jahr. Aber natürlich wird schon auch noch dazu kehren in der Hall, gell? Die alte Version haben wir angepoltert. Das heißt, dass wir in der Maricol ungefähr 50 Pavillons haben mit Exposants. Da finden wir dann Hofner, Lied wie Weihnachtskeule personalisieren, wie Adventskranz verkaufen, Tannenbäume, Kribbeln, das finden wir auch. Dann haben wir dieses Jahr nicht nur Elsässer dabei, ja. Wir haben uns auch dieses Jahr das Dorf von Ambasac bekommen, das ist Willjumle von Suflum. Und die verkaufen ihre Regionalprodukte. Schmeckt es auch noch Bredle? Schmeckt auch noch Bredle mit der École Maternelle Jacques Prévert, wie uns Bredle bort dieses Jahr und auch schöne Weihnachtslieder. Natürlich, wenn man an Suflum denkt, denkt man an die Hofnerei, gell? Die werden auch offen sind. Also den ganzen Weekend sind alle Hofner von Suflum offen, da kann man auch in den Geschäften gehen. Geschäfte sogar auch, ja, wie in Suflum sind, die haben auch alle offen, ja. Und da an dem neuen Plätzl wären auch ein bisschen die Leute mal singen, habe ich gehört? Ja, also auf dem Marieplätzl haben wir die 12 Chalets mit einem Karussell de l'Avent und dann haben wir auch Vin chaud. Es gibt ein Marron chaud dieses Jahr, ist eine Neuigkeit von Suflum, vom Weihnachtsmarkt. Und wir machen auch eine Vente de pain d'épices au profit du Téléthon. Das Jahr machen wir noch viel Sorgen für den Téléthon. Graines, glaube ich, für die Fehlen wären auch ja, verkaufen. Die Association Amis de la Nature des Oiseaux verkauft Graines, donc Graines de Tournesol, au profit vom Téléthon auch. Und da wird es eine ganze Programmation noch geben. Zum Beispiel wird das Lied auf Elsassisch Weihnachtslied gesungen. Ja, stimmt. Dann haben wir L'Amour des Notes von der Caroline Morgenthaler. Wie kommt uns schöne Weihnachtslieder singen. Und auch elsässische Lieder, wie vom Serge Rieger gemacht wird und gesungen wird vom und auch mit Kindern. Und mit Kindern, da dürfen natürlich alle mitsingen. Es ist an dem Wochenende, Samstag und Sonntag, in der Maricol und vis-à-vis von der Mairie. Und natürlich alle können kommen, es ist kostenlos, gell? Es ist kostenlos, alle können kommen. Und dann haben wir auch als Schluss am Sonntag oben um 18 Uhr im Seram machen wir ein Spektakel La Nuit de Noël, wie dann der Père Noël kommt, der Weihnachtsmann mit seinen Leuten. Und ein bisschen uns die ganze Sache sagt, was Weihnachten ist zum Richten. Er wird Kinder treffen im Seram also und sowieso wird er da sein in der Hall. An ganze Wochenende, das ist in Suflum, le marché de Noël, donc c'est agrandi à Suflenheim et vous pourrez aller le voir donc samedi et dimanche in Suflum dans la cité des Potiers Hervé. Merci Jonathan, bonne journée à vous sur France Bleu Elsos. Il a l'âme écologiste aujourd'hui, c'est Jean-Philippe. France Bleu Elsos. Merci Ludovic, dass noch zu uns gekommen sind. Für uns davon reden. Wir hoffen, dass es schön Wetter wird gehen und dass viele Leute kommen auf Suflum. Natürlich wären wir auch, natürlich, wenn ihr etwas organisiert über Weihnachten, über die Weihnachtszeit, könnt ihr es uns auch durchgehen auf francebleuelsass.fr 0388 25 12 12. Zum Beispiel morgen reden wir von einem Konzert mit den Standard, die kommen in Mulzen. An dem Wochenende, da werden wir auch alles erfahren mit unserem Gast, der Thierry Peter, um 3/4 10 morgen auf France Bleu Elsass. Es ist 10 Zeit für